Sorry, Garrus. Ich war mit meinen Gedanken gerade woanders. James Hawker wird gleich kommen. Ich werde hinuntergehen, um ihn zu treffen. Kann ich Sie alleine lassen? Geht es Ihnen gut? Alles okay, ich komme gleich nach. Ach so, wir waren gerade in unsere Gedanken unterwegs. Komm schon, Vic, reiß dich zusammen. Ach, Mann, dieser Raum macht mich nervös. So, Vic, bleib cool. Wir machen das schon. Denn wir haben ein neues Einsatzziel. Pass auf. Was war's denn jetzt? Sprechen Sie mit Hawker, um seine Hilfe zu erhalten. Erkunden Sie weiter das Haus das Haus auf der Suche nach Hernandez. So ist richtig. So, pass auf. Da hinten haben wir Schürhaken. Ein alter Heizofen. Das weckt böse Erinnerungen in mir. Jedenfalls ist das Feuer hier nicht entstanden. Okay, da können wir rausgehen. Der Schacht des Speiseaufzugs wurde versiegelt. Können wir da irgendwas machen, nicht, oder? Schaut nichts aus. Sieht aus, als wäre das der Brandherd. Okay, pass auf, was liegt da umeinander? Verkohlte Videokassetten. Videokassetten. Und mehr haben wir nicht, oder was? Kann ich Spuren sichern? Verbrannte Poster. Okay, das schaut wichtig aus. Eine alte Überwachungskonsole. Eine Fisheye 460 F01. Scheint noch zu funktionieren. Sie ist ausgeschaltet. Sieht aus, als hätte jemand versucht, die Konsole zu reparieren. Allerdings ohne Erfolg. Neues Einsatzziel. Reparieren Sie die Überwachungskonsole. Transformator ohne Kabel. Ach so, Moment mal. Pass auf, kombinieren. Nick? Jetzt hat. Nichts. Ja, brauchen wir erstmal Strom oder was? Das ist es nicht. Ein Anschluss für Kopfhörer oder ein Lautsprecher. Moment mal. Das haben wir natürlich. Nichts. Aber irgendwo hätte der Strom hier oder was? Nichts. Nichts. Pass auf, nochmal. Sie ist eingeschaltet. Aber sie funktioniert immer noch nicht. Nichts. Was fehlt denn noch? Tja, irgendwas fehlt uns noch. Sieht aus, als hätte jemand versucht, die Konsole zu reparieren. Allerdings ohne Erfolg. Vielleicht damit? Ah, Nick. Was könnte noch fehlen? Ich weiß gar nicht. Ein rußverschmiertes Gemälde. Verschlossen. Verschlossen. Aber nicht mehr lang. So, und jetzt können wir aussehen. Gibt's da irgendwas?
Auf dem Geländer ist eine Spur. Eine Spur. Moment einmal. Da wir mal Spuren sichern. Hier wurde jemand verletzt. Pass auf, Blut. Wenn wir da mit den Tupfen nehmen. Menschliches Blut. Andersons Blut. Er muss hier ein schreckliches Erlebnis gehabt haben. Also ist sein Verschwinden ebenfalls das Werk des Killers. Ach so. Tja, jetzt funktioniert aber das Ding doch nicht. Vielleicht sollten wir mal mit Garrus reden. Vielleicht kann der irgendwie uns helfen. Ich hoffe es zumindest. Hallo, Partner. Ich werde Sie für eine Weile alleine lassen. Sie werden sich wahrscheinlich eine ganze Menge zu sagen haben. Moment, du kannst doch schnell was machen. Du kennst dich doch mit diesem Elektronikkram aus, oder? Du könntest mir helfen. Kaputte Konsole. Die wird wichtiger. In dem ausgebrannten Raum befindet sich eine Überwachungskonsole. Versuch mal, ob du sie reparieren kannst. Okay, ich werde mich direkt darum kümmern. Du hast dich nicht geändert, Wick. Du auch nicht, James. Immer noch der alte Jeans- und Tennisschuh-Look? Ich habe mir noch nie was aus Uniformen gemacht. Aber wie ich sehe, ist schwarz noch immer deine Lieblingsfarbe, was? Du arbeitest jetzt also fürs Fernsehen. Ich habe die Aufnahme mit deinem Interview gesehen. Ich habe das Geld gebraucht, das ist alles. Hernandez hat mir einen ordentlichen Haufen Geld geboten. Sag mir noch einmal schnell, warum ich hier bin. Wir glauben, dass unser Mörder hinter dir her ist. Der berüchtigte Ostküstenkiller, wie die Presse ihn nennt, will deinen Kopf. Das ist doch sehr schmeichelhaft. Und deshalb hast du mich hierher bestellt? Du hättest doch einfach nur ein paar Kerle vorbeischicken müssen, die mein ziemlich luxuriöses Apartment in New York im Auge behalten. Ich habe dich gerne dort, wo ich dich sehen kann. Außerdem kennst du unseren Feind. Das könnte hilfreich sein. Das alles ist vorbei. Du weißt, was ich denke. Sprechen wir nicht mehr darüber. Ich werde diesem reizenden Gemäuer jetzt einen Besuch abstatten. Bis später. So, jetzt ist ja auch noch eine Maschine oder was? Gut, wir schauen wieder auf hier, oder? Zu Garrus. So, noch mehr über Treppen. Noch, gleich zweimal. Und dann geht's wieder da rein. So, Garrus, wie schaut's aus? Das ist die Arbeit eines Hobbybastlers. Das würde sogar ich besser hinkriegen. Wenn Sie ein Handbuch dieser Konsole auftreiben könnten, wäre das wirklich eine große Hilfe. Suchen Sie nach dem Modell Fisheye 42. Ach so. Wir haben einen Verdächtigen. David Carson. Wir machen Fortschritte, Garrus. Ausgezeichnet. Wir werden ihn aufhalten. Sie werden sehen. Man kann dem FBI nicht für immer entkommen. Freu dich nicht zu früh, Garrus. Der Sheriff ist ein bisschen zu übereifrig. Aber sie hat einen gewissen Charme. Vorsicht, Garrus. Polizistinnen sind die größte Gefahr. Vor allem die, die versuchen, die Anfänger um den Finger zu wickeln.
Du kennst dich doch mit diesem Elektronikkram aus, oder? Du könntest mir helfen. Genau, wegen dem Halsband. Ich habe eine Art elektronisches Halsband gefunden. Hernandez hat es auf ihrem Sprachrekorder erwähnt. Interessant. Lassen Sie mich mal sehen. Das Halsband kann ein Signal empfangen, das einen elektrischen Stromschlag auslöst. Die Stromstärke ist variabel, aber sie kann hoch genug eingestellt werden, um den Tod herbeizuführen. Das Schloss ist ziemlich sicher. Wer auch immer dieses System zusammengestellt hat, ist ein Profi. Das ist gute Arbeit. Lieber Himmel, du benimmst dich wie ein kleines Kind mit seinem neuesten Spielzeug. Nimm du das Halsband. Wir werden es später ins Labor schicken. Und vergiss nicht, Finger weg vom Beweismaterial. So, also wir sollten vielleicht ein Handbuch noch suchen. Wo sollen wir denn das auftreiben? Können wir denn wieder telefonieren? Also Vic, gibt es irgendetwas, das du einer alten Freundin beichten möchtest? Hast du irgendetwas über Hawker? Weißt du, was er getrieben hat, nachdem ihn das FBI gefeuert hat? Ich habe mich ein bisschen umgehört. Er hat kleine Sicherheitsjobs übernommen, hält sich für einen Sicherheitsberater. Ich habe einen seiner Arbeitgeber angerufen. Er hat Hawker als Einzelgänger beschrieben. Er traut seinen Kollegen nicht über den Weg. Außerdem haben mir einige Ermittler berichtet, dass Hawker Kontakt zu ihnen gesucht hat. Er hat ihnen ein paar Fragen über die letzten Morde des Killers gestellt. Hawker hat Hernandez angeblich ein paar Einzelheiten über den Killer zukommen lassen. In seinem Kopf arbeitet er wohl immer noch an dem Fall. Anscheinend ist er doch ziemlich besessen von dem Fall. Nimm dich vor ihm in Acht, Vic. Bevor er durchgedreht ist, war Hawker ein ausgezeichneter Agent. Hoffentlich hat er sich seine Qualitäten als Ermittler bewahrt. Mach dir keine Sorgen, ich werde vorsichtig sein. Bis später, Vic. Viel Glück. So, pass auf, was machen wir denn jetzt? Jetzt haben wir... Was haben wir denn für Ziele noch? Die Konsole sollen wir reparieren, aber wir brauchen irgend so ein Handbuch. Jetzt ist die Musik weg. Es waren ja unten noch irgendwelche Bücher, oder? Im Wohnzimmer. Ach, er hängt umeinander. Vielleicht ist es sogar Hawker der Mörder. Kann das sein? Ein Chemiehandbuch. Die Lieblingsliteratur. Chemiehandbuch brauchen wir nicht. Dieses Buch handelt vom Atomkrieg. Atomkrieg ist eigentlich gerade unser Thema, Rot. Ein Buch von einem gewissen Steve. Brauchen wir auch nicht. Ein Buch über amerikanische Maler. Auch nicht passend. Ein alter Film. The Glass Key. Tja, vielleicht sollte man noch mit folgenden Hirn. Nette Hütte. Ein bisschen düster, aber sie hat Stil. Und, James? Verbringst du dein Rentnerdasein damit, über die Vergangenheit nachzugrübeln? Überhaupt nicht. Ich habe jetzt ein vollkommen neues Leben. Das alles liegt weit hinter mir. Wirklich? Wie ich gehört habe, stellst du noch immer Ermittlungen an. Und soweit ich weiß, ist dein gesellschaftliches Leben nicht gerade ein Erfolg. Hör auf damit, Wick. Wessen Fehler ist es denn, dass ich dieses Leben führen muss? Du hast mich verraten. Es gibt Menschen, die lernen aus ihren Fehlern, James. Du anscheinend nicht. Ich gebe zu, ich habe einen Fehler gemacht. Ich hätte den Abzug nicht drücken sollen. Aber ich habe es getan, um die Ermittlungen voranzubringen. Du hast die Ermittlungen sabotiert, indem du mich angeschwärzt hast. Du weißt ganz genau, dass nicht ich es war, die dich bei der Dienstaufsichtsbehörde gemeldet hat. Wenn dem so wäre, wärest du wegen Mordes dran gewesen. Ich habe mich lediglich geweigert, dich zu decken. Du bist zu weit gegangen, verdammt nochmal. So, wir dann nochmal die Situation beruhigen. Das ist doch bescheuert. Lass uns über etwas anderes reden. Vielleicht einmal über das da. James, ich glaube, du hast ein Problem. Du bist von dem Killer besessen. Behandle mich nicht so herablassend. Das ist doch heuchlerisch.
Sag mir nicht, dass dich die Gedanken an die Opfer nachts ruhig schlafen lassen, Vic. Quälst du dich nicht wegen deines kompletten Versagens, diese Morde zu stoppen? Das solltest du nämlich. Mein Gott, du weißt ganz genau, dass ich Himmel und Erde in Bewegung gesetzt habe. Du beschuldigst mich also, dass ich den Fall versaut habe? Ja, das wäre mal ein bisschen ärgerlich. Ich werde dir jetzt mal die Wahrheit sagen. Du bist egozentrisch, unverantwortlich, egoistisch und paranoid. Und du bist pedantisch, stur, autoritär. Und du hast die größte Klappe, die mir jemals untergekommen ist. Dasselbe könnte ich von dir behaupten. Ja, jetzt haben wir uns mit dem Typen gefetzt. Geht's noch weiter? Können wir reden? Dann mal Frieden schließen, oder? Hör zu, James. Lassen wir die Vergangenheit aus dem Spiel. Der Killer ist noch immer da draußen. Und das ist unsere letzte Chance, ihn als Team zu schnappen. Können wir das Kriegsbeil nicht begraben? Paloma Hernandez ist möglicherweise noch am Leben. Sie zählt auf uns. Meinetwegen. Wir können sowieso nicht ändern, was geschehen ist. Eben. Wie schaut's denn aus mit dem Haus? Dieses Haus soll also mit dem Keller in Zusammenhang stehen? Das überrascht mich nicht. Stimmt genau mit dem überein, was ich herausgefunden habe. Eine menschenleere Gegend, weit weg von den großen Stadtzentren. Aber das bedeutet auch, dass der Killer reisen muss, um auf die Jagd zu gehen. Ich habe einen großen Durchbruch erzielt, was die Psyche des Killers angeht. Er ist total besessen von Filmen und Kino. Besonders von einer Schauspielerin namens Veronica Lake. Man kann es in seinen Videos sehen. Ich bin überzeugt davon, dass er seine Opfer nach Kriterien aussucht, die mit dieser Obsession zusammenhängen. Es gibt Beweise in dem Haus, die darauf hindeuten, dass der Killer eine Filmhochschule besucht hat. Das würde deine Theorie bestätigen. Dieser Gedanke ist mir gekommen, als ich mir einen alten Film angesehen habe. Es hat mit winzig kleinen, nebensächlichen Details zu tun. Deshalb ist es uns nicht vorher aufgefallen. Tja, und ich habe einen Namen. Der Name unseres Verdächtigen ist vermutlich David Carson. Claire versucht gerade mehr über ihn herauszufinden. Wir werden ihn noch kriegen, Vic. Nach all der Zeit. Wir werden ihn kriegen. Ich komme bei dem Computer im Keller einfach nicht weiter. Könntest du ihn dir einmal ansehen? Du warst doch schon immer ein IT-Guru. Okay, zeig mir, wo das Problem liegt.